Muttertagslied Mutter sitzt drin in der Stuben, um sich ein kleines Kinderschau. A jetzt hat Blärmerl zum Muttertag wie alle Jahre. Der Große sagt, für mehr Geschenke, da haben wir jetzt noch zu wenig Geld. Doch Mutterl, wenn ich einmal groß bin, dann schenke ich dir die ganze Welt. Kinder, heute ist Muttertag, setzt euch her zu mir, weil ich das am liebsten mag, wenn ich euch alle gespür. Kinder, heute ist Muttertag, nehmt euch ein bisserl Zeit, ich brauch nicht mehr, wir euch allein, das ist meine größte Freude. Im Altersheim in einem kleinen Stüberl, da sitzt die Mutter jetzt allein. Die Kinder haben für sich keine Zeit mehr, die haben ja alle, weil sie so hochfühlt da. Einmal im Jahr, da kommen sie zu, aber, ja, weil sie das schlechte Gewissen plagt und bringen ihr ein großes Geschenk mit. Doch die Mutter schaut sie an und sagt, Kinder, heute ist Muttertag, setzt euch her zu mir, weil ich das am liebsten mag, wenn ich euch alle gespür. Kinder, heute ist Muttertag, nehmt euch ein bisserl Zeit, ich brauch nicht mehr, wir euch allein, das ist meine größte Freude. Ja, sind sie heiter vergangen, die Mutter liegt am Friedhof drin. Eine Muttertag, gleich nach der Kirche, gehen die Kinder zu ihr hin. Jetzt hat es für sie ein paar Blärmerl, die legen sie dann aufs Grab und gerade so ist, als würde die Mutter zu ihre Kinder sagen. Kinder, heute ist Muttertag, setzt euch her zu mir, weil ich das am liebsten mag, wenn ich euch alle gespür. Kinder, heute ist Muttertag, nehmt euch ein bisserl Zeit, ich brauch nicht mehr, wir euch allein, das ist meine größte Freude. Mädchen, das ist eine gute Idee, 巧, weil wir uns das chantigenin, dass wir bis sie mit dem Mund Literm versen, sondern auch G DXDote entgegen radicalen, die Ans правwunen gespür. hat sich also aufwещert.